knapp 200 Kilometer, 250 Kilometer in den Süden. Wir brauchen ca. 3,5 Stunden bis dorthin. Ja, die Sonne geht langsam auf. Ist wunderschön hier. Wenn der Nebel über die ganzen Felder links und rechts liegt, das sieht echt cool aus. Vor allem, wenn die Sonne aufgeht. Ich glaube, mit dem Mietwagen ist es ganz cool, da hinzufahren. Aber hier in den USA, was mir aufgefallen ist, dass die Leute hier fahren wie die Besenken. Also wirklich überholen rechts, links, egal wie, man muss echt aufpassen. Und die haben gar keinen Respekt vor dem anderen, sondern denken nur an sich. Das ist leider hier so der Fall. Man muss einfach wirklich aufpassen. Das ist echt nicht ohne. So, kleiner Kaffee für zwischendurch, weil sonst schlafe ich ein. Und die haben keine Cappuccino. Ich wollte einen Cappuccino. Jetzt habe ich mir einen Black Coffee mit Creamer dazu bestellt. Also keiner Milch. Herzlich willkommen in Key West. Wir sind angekommen nach einer langen Parkplatzsuche. Haben wir tatsächlich hier in, wie heißt das? In irgendeinem Park einen Parkplatz gefunden. Ja, ihr seht dahin, da parken wir. So halb im Schatten. Hier ist der Preis noch relativ human. 5 Euro die Stunde, 5 Dollar die Stunde, pardon. Woanders kostet das so, ich glaube 26 für 2 Stunden war das. Dann gab es noch was für 9 Dollar pro Stunde. Und dann darfst du auch nur maximal 3 Stunden stehen. Hier kannst du halt den ganzen Tag stehen für 40 Dollar zum Beispiel. Wir haben jetzt das für 6 Stunden gebucht und ja, werden dann Key West von hier aus entdecken. Auch ganz cool, von der Küste aus hier zu starten. Ja, weil wir starten erstmal an dem ersten Punkt oder den, der am weitesten entfernt ist oder am nahesten zu Kuba gelegen. Oder der südlichste Punkt. Genau. Auch von den USA. Da gehen wir jetzt wirklich hin. Da gehen wir hin, okay, alles klar. Ich habe jetzt gerade gesehen, es gibt hier sogar einen kostenlosen Bus, der fährt hier einmal drumherum. Wir sind jetzt den ganzen Weg einmal hierher gegangen, ist auch nicht weit, aber ihr könnt auch kostenlos den Bus nutzen. Die kleine Strecke, die wir jetzt zu Fuß gegangen sind, ja, wie soll ich sagen, war jetzt sehr warm. Vielleicht werden wir auf dem Rückweg dann tatsächlich einen kostenlosen Bus nutzen. Wir gehen jetzt zum südlichsten Punkt der USA, einer der Hotspots hier in Key West. Und da geht tatsächlich gefühlt jeder hin. Wir auch. Also am südlichsten Punkt der USA angekommen. Und na klar, hier ist eine Schlange. Da wollen wir uns hoffentlich nicht anstellen. So, Foto gemacht und wir haben uns nicht angestellt. Hey, wir sind am südlichsten Punkt der USA. Das ist die USA. Einfach locker. Er hat Bock drauf. Er macht einfach. Wenn er Musik spielen möchte, dann macht er einfach. So, ist das nicht schön? Wie auf den Bahamas. 90 Meilen von hier ist Kuba. Und ihr könnt es leider nicht sehen, aber da hinten ist zumindest ein Marineschiff. Falls ihr Key West in 360 Grad sehen wollt, unsere Kamera habe ich dabei. Ihr könnt euch jetzt gerne anschauen. Video verlinke ich hier oben. Und jetzt entdecken wir Key West mal ein bisschen und gehen Richtung Altstadt. Also was die Amerikaner auf jeden Fall feiern, ist Valentinstag. Denn gefühlt jedes zweite Haus hier hat eine Dekoration passend zum Valentinstag. Schaut selbst. So, rechts geht es Richtung Downtown bzw. Old Town. Und links ist der Strand, wo wir eben gerade waren. Wir gehen hier weiter Richtung Anlegestelle. Old Town ist ein bisschen in die andere Richtung. Aber hier hinter mir seht ihr einen sehr, sehr bekannten Laden. Den soll es angeblich nur hier geben, also in Key West. Oder in South Florida. Da soll es einen Cheesecake Lime irgendwas geben. Haben wir noch nicht probiert, vielleicht werden wir das noch auf unserer Tour machen. Ob wir dann nicht lieber einen Burger nehmen oder irgendwas anderes. Pilar showed up for work and there were people at the front who needed help and she had not clocked in. She had not punched in. She came and she helped them and then she helped some more people and then she clocked in. So, wir haben jetzt ein Lokal gefunden, kein Burger, was ganz anderes, vielleicht hört ihr es schon im Hintergrund, nämlich es gibt Tortillas. Wir haben uns aber entschieden, eine Burrito zu nehmen und eine Bowl, also Chicken Bowl und wahrscheinlich auch Chicken Burrito.
Lasst uns probieren, ob es schmeckt. Dein Bruder ist hier drin. Sorry dafür. So, ihr Lieben, das war ein sehr, sehr leckerer Burrito und auch eine Bowl. War sehr, sehr lecker. Können wir nur empfehlen. Kommt gerne hierher. $14 haben wir jetzt gezahlt für einen Burrito. War wirklich sehr, sehr lecker und man wird satt. Das ist ganz, ganz wichtig. Denn ich bin pappensatt. Und jetzt gehen wir Richtung Old Town. Wir waren gerade in der Main Street hier gerade und jetzt gehen wir Richtung Old Town. Hallo, Jack. Bisschen durch Old Town gegangen. Wir sind ja eine Hauptstraße lang gegangen, wo wir dann auch die Burritos gegessen haben. Cool, alles so zu sehen, aber ich weiß nicht, ob man hier eine Nacht übernachten muss. Also es ist schön, es ist wirklich schön. Aber ich finde, man ist nach einem Tag auch durch. Man hat alles gesehen, was man sehen muss. Also wir fahren jetzt gleich wieder 4 Stunden zurück. Wir werden noch gleich ein bisschen entspannen, ein bisschen die Füße hochlegen vor der Fahrt. Aber wenn ihr wenig Zeit habt, reicht es auch wirklich für einen Tag hierher zu kommen. Ganz früh morgens losfahren aus Miami und dann des späteren Nachmittags, abends dann wieder zurückfahren. Das geht völlig okay. Schöne Stadt, süße Stadt, viel zu sehen. Why not? Typisch amerikanisch viele Sachen, würde ich sagen. Ansonsten würde ich sagen, wir fahren langsam zurück. So, da ist das Ding. Im Halbschatten zumindest. Der sieht eigentlich echt fancy aus, oder? Doch, BMW hat was Gutes gemacht. So, nach einer kurzen Entspannung fahren wir jetzt wieder zurück nach Miami, in unser Hotel. Und an der Stelle würde ich auch sagen, dass wir den Vlog so langsam beenden. Es gibt noch ein paar Szenen später wahrscheinlich mit dem Sonnenuntergang. Deswegen vielen Dank. Ich hoffe, euch hat Key West gefallen. Vielen Dank fürs Einschalten. Gerne bis zum nächsten Mal. Morgen fahren wir nach Orlando und haben da auch noch einen kurzen Trip vor uns. Vielen Dank und bis zum